Das Geheimnis ist, dass wir die Entscheidungen miteinander treffen, aber auch nachher miteinander umsetzen. Ich habe tatsächlich mit 4 Jahren in das Haus Skifahren gelernt. Und wir waren immer hier in diesem Haus zu Gast und mit 18 das letzte Mal mit meinen Eltern. Und da hat mich der Mann im Stiegenhaus angeredet. Und dann sind wir was trinken gegangen und dann der Rest ist Geschichte. Wir haben auch sehr viele kritische Gäste tatsächlich. Also ich meine, natürlich dieser ganze Vegan- und Vegetarier-Trend hält auch für uns nicht an. Und das ist aber sehr spannend, weil man oft auch in produktive Diskussionen reinkommt. Und es geht ja nicht darum, andere Leute dazu zu überreden, dass sie wieder Fleisch essen. Und genauso sollte es ja bei dieser anderen Lebensweise nicht darum gehen, uns zu überzeugen davon, dass wir unsere Tiere rausschmeißen und nur noch Ackerbau betreiben. Sondern es geht darum, dass man einfach wirklich in den Diskurs kommt, wo man alle Sichtweisen betrachtet. Es geht uns auch immer um Wissensvermittlung. Es geht immer darum, dass wir ehrlich sind. Da geht es zum einen darum, dass die Kinder lernen, es gibt keine lila Kuh. Die Milch kommt nicht ursprünglich aus dem Supermarkt, sondern die kommt einfach von einem Tier. Und die Tiere, die sie streicheln, das sind nun mal auch Lebensmittel und das sind aber auch Lebewesen und die haben mit Respekt, muss man mit Respekt gegenübertreten, die muss man auch so behandeln und das ist einfach alles wertvoll. Das ist ein wertvolles Produkt. Und Urlaub am Bauernhof ist einfach auch so eine wahnsinnig starke Gemeinschaft. Zum einen ist es sehr persönlich, es ist wirklich angenehm, man kann jederzeit anrufen, man bekommt immer Rat und wenn nicht, dann weiß man, okay, sie kümmern sich drum und sie melden sich dann zurück. Das Marketing ist wahnsinnig wertvoll. Also die Arbeit, die ihr da leistet, ist wirklich, wirklich außergewöhnlich. Und das sind eigentlich die Beweggründe, warum wir wirklich mit Überzeugung dazugegangen sind und sehr froh sind, dass wir dabei sein dürfen. Und dann einfach ganz in dem ganzen Zuge, dass wir uns einfach mit allem beschäftigt haben, dass wir diese Verknüpfung eben auch von den Gästen, die uns ja auch wirtschaftlich tragen und unserem Hof, weil das für unser Leben zusammengehört und dann ist es nur eben die richtige Konsequenz, wenn man sagt, okay, man sucht auch genau das Klientel, das auch zu uns passt. Und das haben wir halt dann durch Urlaub am Bauernhof, finden wir die Leute, die auch wirklich genau zu unserer Philosophie passen. Und es macht aber auch den Gast wieder sensibler für das ganze Thema Nachhaltigkeit, dass sie dann wieder auch das Suchen, dieses grundsätzlich Urlaub am Bauernhof, ich gehe wieder ein bisschen zurück, ich gehe irgendwo hin, wo ich sehe, da ist noch was intakt oder die Menschen bemühen sich darum, dass es intakt bleibt. Also das merken wir schon.